Herzlich willkommen in Frankfurt, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet werden. Kapitän Funk und die gesamte Crew möchten sich hier nun von Ihnen verabschieden. Wir danken Ihnen, dass Sie für einen Flug Lufthansa Starlines gewählt haben und hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord. Wir alle wünschen Ihnen noch ein schönes und erholsames Wochenende. Bitte kommen Sie gut und sicher an Ihr Ziel. Wir sagen Danke, bis bald, auf Wiedersehen. Welcome to Frankfurt, ladies and gentlemen. Please stay with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. Captain Funk and the entire crew would like to take this opportunity to thank you for flying Lufthansa Starlines, and we hope you had an enjoyable stay with us on board.